Hey, zombies, is ja gut. Da gibt nur eine Seele. Gesehen hab ich schon. Und da kann ich bekanntermaßen grad umschwimmen. Pass auf, wo waren die? Du dummer Zombie, kenn dich du aus? Wo waren die Seele? Oh, so mal. Hey, du hier. Feuer fest. Pass auf, da drin war auch eine. Aber ja. Wo war die andere? Da hinten. Ich, um Gottes Willen. Ach so, da war's. Ja gut, ein Kinderspiel, gell? So, warte mal. Da unten, hä? Dann sind wir schon bei 43. Die dunklen Seelen gehören mir. So, dann haben wir jetzt alle 13. Jawohl. Was gibt denn da hinten noch? Zwei Opfergaben. Und eine dritte, jawohl. Also Opfergaben. 59. Insgesamt 53 hab ich. Kann sich sehen lassen. Beim Asyl, beim Haupt, da sind wir fertig. Die Experimentierräume haben wir auch. Der Tempel des Feuers. Da gibt es was. Komm schon, Angsthase. Denn unser sind viele. Denn diesmal kann ich planschen gehen. Check das, da unten. Da hinten liegt was. So, das waren zwar Opfergaben, aber mir fehlen noch drei Seelen. Pass auf, dort rund. Check das. Da geht ja was. Energy? Schon, oder? Geht schon. So, da runter den Teleporter. Den kann ich allerdings noch nicht betätigen. Dafür muss ich erst mal die Suppen ablassen. Da wird eine Brücke. Da werd ich nochmal kommen. So, das war die Brück. Und eine Opfergabe, jawohl. Hat sich gelohnt. Scheiße, das war alles. Keine Seele. Also, warte mal. Teleporter. Die dunklen Seelen gehören mir. So, dann haben wir grad noch zwei, die uns fehlen. Ja, schon wieder. Ist da reiche Beute? Drei Stücke. Kann sich sehen lassen. Du, warte mal. Komm ich wieder um. Scheiße, komm ich nicht um. Pass auf. Da drum. Und da hinten. Die fehlen mir noch. Scheiße, muss ich schon wieder runtersausen. So, die schwimmen. Scheiße. Ich glaub, da oben. So, wie schaut da aus? So, lauter Energy. Das kann mal der Rindviecher. Das hat dich immer gleich. Da war der Schalter. Entschuldigung. Hab ich wieder nicht erwarten können. Die Schwestern erwachen. Ladies, raus da. Bitte wieder mal zum Todestanz. Ich hab's. Pass auf, Seil. Gib mir da ohne. Aber brutzeln kann ich mich nimmer. Bin ja feuerfest. Un jetzt do ummi. Geht jo. Du, wie schaut denn aus? Aha. Da kann ich wahrscheinlich ein Seil aktivieren. Da geht nach unten. Toll, bin ja unten. Die Schwestern erwachen. Ihr Schwesterlein, kommet. Aha, da sind se. Komisch. Ich hab's. Pass auf, da war noch eine Opfergabe. Moment. Die möcht ich mir noch krallen. Der da hinten. Zefix. Komischerweise gibt's aber so blöde Ruckler, gell? Okay. Und dann hopps jetzt. Da. Die dunklen Seelen gehören mir. So, das war jetzt die Seele zu meiner Linken. Aber wie komm ich da uff? Das ist die Frage, gell? Wobei. Jetzt hau ich erst mal woanders hin. Spielzimmer. Der Tempel der Prophezeiung. Komm schon, Angsthase. Denn unser sind viele. Pass auf, ohne noch. Aber hallo. Da stehen schon die Rindviecher vor der Tür. Scheiße. Eine Seele noch. Man könnte die natürlich auch offline suchen. Da muss ich nicht groß Zeit verschwenden. Oh Gott, ich hab kein Plan, wo die sei soll. Ich glaab, ich bin emol von hinten gekommen, oder? Kann das sei? Au. Bin ich do wieder? Ja gut. Freunde, mir zischen ab. Und zwar zisch ich jetzt zu den Lavadukten.